die am Ufer lagen, und auch das Pferd nahm er noch mit. Der Graf? Wo ist er? Im Wasser. Er geht nicht raus, bevor ich ihm nicht neue Kleider bringe. Doch wenn er länger drin bleibt, holt er sich den Tod. Oh. Schnickschnack, der Mensch ist haltbar. Kutscher, öffne den Kleidersack, von dem Plunder habe ich Hülle und Fülle. Töchterchen, such was Passendes raus, vom allerfeinsten Tuch. Mhm. Du, mein Freund, bringst es geschwind dem Grafen, deinem Herrn. Lauf geschwind, damit er nicht mehr frieren muss. Sag ihm, dass mein Vater und ich ihn hier erwarten. Na, eil dich! Ich bin ein wenig neugierig, was für ein Mensch das ist. Der Graf vom Mühlenberg. Erst stiehlst du mir die Kleider und nun bringst du dieses Zeug da. Woher stammt das? Von dem, der uns das Gold gab für die Hühner. Was du nicht sagst. Die Hosen sind zu weit. Macht nix. Erstklassiges Tuch. Sieht immer nach was aus. Der Rock... Ja, passt ja. Vorzüglich, euer Gnaden. Ach, lass den Quatsch. Ich fühle mich wie... Wie ein Graf. Nun beeil dich, Herr. Der König will dich sehen und die Prinzessin erst. Der König? Die Prinzessin? Ja. Ihr müsst euch jetzt ganz wie ein Graf bewegen. So und so und so. Ich mach's euch vor. Na, noch ein bisschen graffitätischer. Du willst, wir sollen diesen Ulk probieren? Was heißt hier Ulk? Ihr seid jetzt Graf von Mühlenberg und basta. Geht dahin auf zum Weg. Dort wartet schon der König. Und ich denk, dass die Prinzessin gern mit euch spazieren fährt. Seid artig zu dem Mädchen. Am Ende wird sich alles finden. Tut das eure, ich will inzwischen mein Geschäft betreiben. Es müsste mit dem Teufel zugehen, wenn mein Gespür mich täuscht. Majestät hatten den Wunsch, mich sehen zu wollen. Was für ein schöner Mensch. Prinzessin, ich bin glücklich, sehr verbunden für die Hilfe, die ihr mir zuteil. In meiner Lage, nackt im See. Ihr müsst nicht stottern, Graf. Bescheidenheit ehrt, wie man hört. Doch schüchtern müsst ihr nicht sein, wer einen solchen Diener hat. Gefällt euch meine Tochter? Die Tochter? Ja, recht hübsch. Will sagen, nett sieht die Prinzessin aus. Nicht wahr? Entzückend, sag ich immer, knusprig, wie ein frisches Rebhühnchen. Oh, wenn ihr euch meine Sympathie erhalten wollt, Herr Graf, dann meidet künftig diesen Vergleich. Oh, entschuldigt. Ich wollte euch nicht kränken. Trotzdem, ein köstlicher Vergleich. Vater. Schon gut, bei der Gelegenheit, ihr habt mich errettet. Wie ihr mich? Ich war schon am Verhungern. Ganz wie ich. Da kam euer Geschenk. Wie das eure? Steigt ein, Graf, in unsere Kutsche. Zeigt uns euren Wald, die Felder, euer Schloss. Meine Augen sind begierig, alles das zu sehen. Tja, ich weiß nicht. Ihr seid schon wieder schüchtern. Ach, Prinzessin. Verwirrt sie euch? Steigt ein, wir wollen fahren. Und euer Diener? Wo steckt er? Er ging schon voraus. Seht euch den an, ein Kater. Aufgeputzt, als wenn's zur Fastnacht geht. Mit Saffianstiefeln. Schnickschnack. Wem gehört die Wiese? Das weiß doch jeder weit und breit. Dem großen Zauberer gehört sie. Ja, dem großen Zauberer. Alle, die du hier siehst, sind seine Knechte. Schuften für ihn Tag und Nacht. Frau, ich bitte dich. Was ist dabei? Das kann doch jeder hören, dass wir uns plagen früh und spät. Und die Felder, die bis zum Horizont sich strecken, wem gehören die? Dem großen Zauberer. Samt den Schnittern und Mägden, die sich dort Mühen und Garben binden. Und der Wald? Die Eichen, Buchen, mächtig wie die Türme? Wir hören ihm auch. Er scheint sehr reich. Alles, was hier kreucht und fleucht, all das gehört ihm. Atmet, stirbt und wird geboren, nur für ihn. Und wo wohnt er, euer großer Zauberer? Psst, nicht so laut. Dort, hinterm Eichenwald, auf einem Felsen aus Granit, dort steht sein Schloss. Was flüsterst du da, Mann? Ich durchschau den Schwindel. Der Kater weiß Bescheid. So wie der aussieht. Dient selbst dem Herrn und Zauberer. Bespitzelt uns am Ende gar. Weib, du schwätzt, wie du es so verstehst. Doch sehe ich, du hast Verstand und Witz. Drum will ich dir euch allen was verraten. In einer kleinen Weile kommt ein König hier vorbei. Ein König? Ja, ein König. Und wenn er fragt, wem alles das gehört, die Wiesen, Felder, Wälder und das Schloss, antwortet ihr,
dem Grafen. Was für einem Grafen? Dem Grafen, der bei ihm in seiner Kutsche sitzt, mit der Prinzessin. Fragt nicht viel, sagt bloß dem Grafen. Man wird uns hängen. So man euch hat. Der große Zauberer. Den überlasst ruhig mir. Seht nur, Vater, wie fleißig all die Leute sind da auf der Wiese. Sie machen Heu, Prinzessin. Es muss noch unter Dach und Fach, bevor der Regen kommt. Na, Leute, sagt mir, wem dient ihr? Seid ihr der König? Der bin ich. Sag es dem König, Mann. Tja, wir dienen... Dem Grafen dienen wir. Ja. Wem gehören diese Felder und Wiesen? Dem Grafen. Dem Grafen gehört das alles... Die Leute mühen sich redlich für euch, wie ihr seht, Herr Graf. Das Korn muss rein, bevor es die Sonne ganz und gar gedörrt, Prinzessin. Sonst fallen die Körner auf dem Acker aus. Aha. Ihr versteht von unserer Arbeit allerhand, Herr Graf. Werdet ihr es schaffen, bis zur Vesper das Heu auf Stadel setzen? Wir schaffen es, seid unbesorgt. Der Eichenwald da drüben, gehört er auch dem Grafen, Frau? Fragt ihn selbst. Er sitzt ja neben euch. Graf, fast möchte ich euch beneiden um den herrlichen Besitz. Ja. Ich kann es selbst kaum fassen. Vater, lass uns fahren. Ich will vor Abend noch das Schloss anschauen. Ist das der Weg zum Schloss? Quer durch den Wald. Dann seht ihr es schon auf dem Felsen. Ja, dann macht euch wieder an die Arbeit, Leute. Das Heu muss unter. Dach und Fach. Sag ich's doch. Fach und Dach, bevor der Regen kommt. Und wenn ihr fertig seid mit eurer Arbeit, Freunde, dann kommt aufs Schloss, damit wir unsere Ernte feiern. Hey, Frau. Wo ist der Kater? Über alle Berge, Herr. Gestehen, die Neugier trieb mich her. Die Neugier ist von aller Gier die liebste mir. Ihr seid gar mächtig, hört man. Könnt so allerhand, seid klug. Ich bin sehr gern in kluger Leute Gesellschaft. Ich habe gehört, du kannst jedes Tier nach deinem Gefallen verwandeln. Ich kann's, aber es macht mir keinen Spaß mehr. Soll ich dich verwandeln? Nein, ich bin zufrieden, wie ich bin. Aber wenn ihr schon die anderen nicht mehr verwandeln könnt, könnt ihr euch dann auch nicht mehr verwandeln? Ich? Schöne Sprüche. Was einen Hund, Fuchs oder Wolf betrifft, da mag das stimmen. Was ist da schon dabei, so mittelgroße Viecher? Aber in einen Elefanten dich verwandeln, das kannst du sicher nicht. Elefanten, als ob das was wäre. Na, tu's. Na schön, ich mach dir deinen Elefanten. Pass auf. Gleich wirst du mit deinen eigenen Augen sehen, das große Kunststück meiner Verwandlung. Ich hole tief Luft. Und pff.
Tatsächlich, das ist stark. So mir nichts, dir nichts und in einen Elefanten. Donnerwetter, das hast du drauf. Das hier will, das hier will. Klar, aber in einen Löwen kannst du das auch? Klar, unglaublich, dergleichen hätte ich mir nie träumen lassen. Du kannst gewiss mehr als irgendein Zauberer auf der Welt. Das hört sich um, Schlitz. Und wie, ich bin geschmettert. Du kannst alles. Alles. Du kannst dich, auch mir nichts, dir nichts, sicher in ein winzig kleines Tier verwandeln. Mir nichts, dir nichts. Sagen wir in eine... Hab keine Lust mehr. Schluss mit dem Zirkus. Komm her. Ich will dir mal ein anderes Kunststück zeigen. Ach, ich hab's geahnt. Was? Ja, Riesen, so wie Elefanten und alles so, das kannst du noch, aber wenn's, sagen wir, um Mäuse geht, da versagst du. Denkst du? Na, ich seh's, du kneifst. Was ist das schon, ein Mäuschen? Kinkerlitz? Für mich nicht. Und wenn ich das mache, dann frisst du mir hernach hier aus dieser meiner Hand? Ja, das und noch mehr. Gemacht! Pass auf, damit du mich als Maus auch siehst. Komm näher. Ich komm ja schon. Sonst entdeckst du mich nicht gleich, wenn ich ganz klein vor dir erscheine. Ich entdeck dich schon. Eins. Zwei. Na? Prächtig. Ja. Eine wahrhaft große Kunst. Ja. Da möchte ich mir die Lippen lecken. Lass mich dich ansehen, so als Mäuschen, so ganz von nahm. Ja, dich streicheln. Ja. Du wirst mir schwer im Magen liegen, Freund. Oh, bei allen Katzen, ich weiß etwas, was besser schmeckt. Ein Tässchen Milch könnt mich jetzt retten. Ich heiße euch willkommen, König. Euch, Prinzessin, grüße ich. Und euch, mein Herr, im Schloss ist alles schon bereit, euch zu empfangen. Du bist ein Schlaufuchs. Euer Diener, ein Kater, wenn's beliebt, Herr Graf. Und was für einer? Ich beneide euch, Graf, um das Schloss, die Wiesen, Felder, Wälder. Wollt ihr mir eine Freude machen? Wenn ich es vermag. Nehmt meine Tochter zur Frau. Vater! Schweigt! Herr König, ich weiß ja nicht... Sie gefällt euch nicht? Ach, schon, schon, bloß mein Besitz ist zu bescheiden. Bescheiden nennt ihr das? Das verschleppt mir fast die Sprache. Nichts da, wir feiern Hochzeit, hier und jetzt und gleich und auf der Stelle. Sagt was, Herr Graf. Ja, wollt ihr denn auch? Ich will. Die Tafel ist bereit. Ein braver Diener, euer Kater. So, findet ihr? Ein bisschen schnurrig, aber klug. Ja, das scheint mir auch. Was gibt's zu speisen, Kater? Na was schon, Prinzessin. Das, wonach der Gaumen meines Königs stets verlangt. Und was ist das? Dreimal dürft ihr raten.